Gestern haben wir unser größtes Fiasko bislang erlebt. Acht Männer tot, die ganze Ladung verloren. Wir müssen Frank liquidieren. Sie meinen, ihn ausknipsen? Wollen Sie mir sagen, dass ich Frank umnieten soll? Tom. Frank, der Don schickt mich. Und du weißt, warum. Ich weiß, warum. Frank, ich hoffe, du planst keine linke Tour. Am Ende tötet dich dein bester Freund. Frank hatte mir das im Auto gesagt. Und jetzt sollte ich einen Freund töten. Glücklicherweise kauften mir alle ab, dass Frank tot war und ich seine Leiche entsorgt hatte. Und Franks Beerdigung musste ohne Frank stattfinden. Die Mafia organisiert gerne würdige Beerdigungen für wichtige Leute, auf denen sie die untereinander ausstehenden Geschäfte vergessen. Oder die mit dem Toten. Die Verstorbenen werden in ein gutes Licht gerückt. Das ist ein Grundsatz für jeden Gangster. Wenigstens auf einer Beerdigung. So kam es, dass nicht nur Salieri und unsere Männer lange Reden über ihren besten Freund Frank hielten, sondern auch Morello und andere Gangster. Morello und Salieri weinten Schulter an Schulter. Es sah nicht so aus, als wären sie sich noch vor einem Tag fast an die Kehle gesprungen. Frank hätte sich im Grabe herumgedreht, wenn er tatsächlich tot gewesen wäre. Schätze, alles ging ziemlich gut aus. Ich musste mir nur etwas für Franks Familie ausdenken. Salieri wollte natürlich der armen Witwe seines besten Freundes bis an ihr Lebensende zur Seite stehen. Ich konnte ihm schließlich nicht sagen, dass sie sich zurzeit bequem in Europa erholten. Tom, unsere Probleme sind anscheinend noch nicht vorbei. Der Staatsanwalt, der Frank beinahe umgedreht hätte, gräbt weiter Schmutz aus. Und man sagt, er hat sogar Zeugen. Scheinbar sinnt der Stadtrat, dessen Sohn ihr erschossen habt, ernsthaft auf Rache. Er ist mit dem Staatsanwalt auf Du und Du. Und wenn wir ihnen nicht auf den Zahn fühlen, werden sie uns Schwierigkeiten machen. Das klingt gar nicht gut. Was viel schlimmer ist, der Kerl traut niemandem. Er hat alle Beweise gegen uns in einem Safe in seiner Villa. Sam und Paulie kümmern sich, während wir hier reden, um die Zeugen. Und du musst diese Beweise beschaffen, Tom. Wie kommen wir da ran? Nun, da ist heute eine erstklassige Gelegenheit. Der Herr Staatsanwalt geht nämlich heute Abend ins Theater. Und sonst ist niemand zu Hause. Das heißt, niemand außer den Sicherheitsleuten. Natürlich. Aber das Arbeitszimmer ist leer. Die Villa ist im Millionärsviertel. Unser Staatsanwalt ist nämlich nicht gerade arm. Danke, Luigi. Es ist dir überlassen, wie du reinkommst, aber rechne damit, dass um die Villa Wachleute patrouillieren. Sobald du drin bist, hast du's geschafft. Die Villa ist leer. Das Büro des Staatsanwalts ist im ersten Stock und in der Wand müsste ein Safe sein. Dafür nimmst du Salvatore mit. Das ist ein Mann, der praktisch jeden Safe in Amerika knacken kann. Sobald du alle Beweise hast, müsst ihr verschwinden, bevor der Staatsanwalt zurückkommt. Okay, Boss. Wo finde ich diesen Salvatore? Er wartet unten in Hoboken auf dich, an der Ecke beim Stadion. Du kannst ihn auf dem Weg zur Villa mitnehmen. Ich muss dir nicht sagen, wie wichtig dieser Job für uns ist, Tommy. Buona fortuna. Ich tue mein Bestes, Boss. Und Tommy, falls du auf den Staatsanwalt triffst, leg ihn nicht um. Auf keinen Fall. Das macht uns nur noch mehr Ärger. Verlassen Sie sich drauf, Boss. Okay, Boss. Ich bin jetzt mal fort. Und Luigi, weescht was? Wie geht's denn deiner Tochter? Die Sache mit Frank hat Don Salieri richtig mitgenommen. Er hat wohl ein schlechtes Gewissen, dabei hat er dazu keinen Anlass. Er musste es tun. Ein ehrenhafter Tod ist besser, als die Familie zu verlassen und sich zu verstecken. Ja, gut. Er wird's verkraften. Pass auf, das do. Aber ich sag immer, ich brauch Waffen, oder? Bei Vincenzo. Ohne Waffen geht doch nix. Vincenzo, Bruder, bist du wach? Guten Abend, Vincenzo. Ah, da is er. Und, was hast denn? Heute ist ein Einbruch geplant, also brauche ich was Unauffälliges für den Job. Tommy, ein Schläger scheint angemessen. Wenn du einem damit eine von hinten über die Birne ziehst, ist er erst mal außer Gefecht. Nimm doch zur Sicherheit noch diesen 1911er Colt mit. Ich drücke dir die Daumen, Tommy. Danke, Vincenzo. Die Daumen drücken. Drück mehr, als du hast. Da hammer en Schalldämpfer, was nicht, oder? Pass auf, Baseballschläger in die Hosentaschen. Und ab geht's. Ralphie, Junge, hast du was? Was brauchst du? Entfernen, nein. Hey, Tom. Sag mal, Ralphie, wer war denn das da? Ist das ein Neuer? Pass auf, wir nehmen da. Was möchtest du nehmen? Die Luxuskarre? Werden wir schon da hinfahren, oder? Ins Reichenviertel? Dann nehmen wir den Cadillac. Salieri, ich bin fort. Denn wir statten den reichen Leuten einen Besuch ab. Salvatore ist da hinten. Ich glaub, wenn ich mich recht erinnere, dann ist das eine Schleichmission, oder? Und die ist ein bissel lästig. Hey, Puppe! Ich glaub, die mag mich nicht. Die steht nicht auf Typen in große Schlitten. Pass auf, jetzt mal wieder dort drunter und über die Bridge. Wie gehabt. Ja gut, um die Zeit kann's warten. Da kannst du mich draufhalten. Pass auf, verschafft dann. Bei 120 bin ich schon. Sorry, man. Alter, wer schneidt mich da? Da grad im Sicker, nicht das? Besser trifft man hier. Wie bei Need for Speed. Der Mister Salvatore ist da oben. Bei den Tennisstadion, oder? Freunde, zufahren. Nein, der Mafiosi bleibt nicht stehen. Sonst ist er kein Mafiosi. Bei der Hoboken, wie es lebt und lebte. Da rechts von mir ist der billige Palermo Club, gell? Der nicht taugt. Mister Salvatore, ich komm schon. Halt dich fest. Jawohl. Was passt dir nicht? Problem oder was? Bei der, wer der Salvatore? Sieht zumindest nicht. Moment. Dann erkennt er mich gleich. Jawohl. Hörst du den, Kumpel? Abend, Chef. Machen wir uns auf. Gut. Wo geht's denn hin? So, du knackst also jeden Safe im Land, was? Fast jeden, Chef. Was heißt fast jeden? Und wie hast du das gelernt? Mein Opa war im Geschäft, ist sozusagen Vererbung. Die Safes werden immer besser, also muss man stets in Übung bleiben. Manche von diesen modernen Safes sind kaum zu knacken. Wieso, mein Salvatore? Möcht mich aber nicht enttäuschen, oder? Kann teuer werden. Okay, Männer, ein bissel Beherrschung, gell? Da vorne ist die Polizei, die im Weg steht. Was soll's, Penner? Ja, blöd, geht da nicht auf die Straße, gell? Moment, wir müssen um. Ein Viertel erreichen. Oh Gott, wo wohnen die? Ja, wo treibt der denn hin? Du Depp. Hast du das gesehen? Salvatore, steig aus. Knolle, Mann. Ja, die Pfeife, schön. Millionäre halt. Ja, der Grund, Digga. Drei Dorfe mit der Kisten. Ich glaub, da darf der Salvatore gleich aussteigen und anschieben. Also, ab und zu wird ein Spaß. Da rennt er dann Sinn rein. Da treibt der schön. Lauter Raser am Werk. Da gibt doch Kellogg's. Hat die schon gegeben? Oak Hill. Ich glaub, da sollt er jetzt hin, wenn ich mir recht bin. Die Pfeife da. Ja gut, die Buben haben Geld, gell? Da jucken dann keine Regeln mehr. Pass auf, Salvatore, du weißt. Okay, da wären wir. Ja gut, der fällt bestimmt nicht auf, der da parkt. Also Leute, ich bin Salvatore. Halt kurz gesagt, Tommy und der Panzerknacker. Regst du's auf, Salvatore? Werd's versuchen, Chef. Wir werden's versuchen. Der wird doch den die Tür aufkriegen. Du bist schon nah beim Speicherpunkt. Alles klar, Chef. So, gespeichert, oder? Sei leise und tu genau, was ich dir sage. Herin sind wir. Passt. Warte hier. Mir nach. Aha. Das heißt, den Johnny da kann ich rumschicken. Oh Gott. Warte hier. Ballert, der Herr mit der Flinte. Der sieht mir bestimmt nix. Sieht mir nix. Pass auf. Vorbeigehaut. Und die siehst. Bleibst du liegen? Also ich sag, du, ich sollt erst mal rumtigern und sie wegknocken. Da stehen zwei. Also Salvatore, bleib da, gell? Lauf bloß nicht davon. Kuckuck. Grad das Dumme ist, ich kann nicht zwischenspeichern. Sollt er mich erwischen, muss ich den Kack von vorn machen. Da ist mir da vorn. Der Ratte dumm oder bleibt der? Der wegen hier rumballern oder stört des? Hey, Kumpel. Wie schaut's denn aus? Braucht ihr ein gutes Nachguss? Jawohl. Ein schön Leichhaut. Also zwo Probleme hab ich beseitigt. Los, hoch dann rechts. Zu meiner Rechten koaner auf dem Posten. Pass auf, hier unten einer. Und der marschiert mir nach drum. Aha. Ja, da hinten waren zwei, gell? Teilen Sie die auf. Also ich sag da, wir sollten den nochmal schnappen. In einem guten Moment. Ja, pass auf, Bub. Wenn er wieder runter geht, dann geht er wahrscheinlich wieder da hinten. Und dann schleich in die Eck. Und wenn er wiederkommt, dann ist er fällig. War zumindest mein Plan. Oder ich schnapp ihn gleich. Oder besser nicht, oh Gott. Spannt do was, Niki? Also, Bub, da her, ist der Plan. Und dann, wenn er kommt, dann ist er fällig. Außer er riecht mich. Hey, fick, du blöder Ami. Der will mich ein bissel veräppeln. Pass auf, da geht ein Licht an. Also, die Sklavin. Ja, ich sag, wir holen Salvatore, oder? Damit wir einchecken. Kann ich da rumflitzen schon, oder? Besonders viele Wachen haben die nicht gehabt. Salvatore! Mir nach! Mir können leise sein. Das heißt, Furzen ist nicht erlaubt. Ich hoff, ich hab grad gespeichert, wenn ich da drin bin. Ich brauch da e Flinte? Eigentlich net, oder? Der hat gesagt, da drin is keiner. Salvatore, meihalten. Warte hier. Ja, bitte, wo is die Putzfrau? Ja, siehst du mich net, gell? Mir nach. Zum Glück net. Ja, da is uff. Warte hier. Ja, die gute Frau. Braucht die aa Watschen? Ganz zufällig. Wo kommt die her? Der wird ja net drüber braten. Chefin, wo bist denn? Ja, is er doch. Machst du da? Ich glaub, da is gut, ha? Zum Verstecken. Das is net gut. Mir nach. Salvatore, geh mit. Kann da bissel auffallen, wenn da zirkt. Wache! Hier ist ein Einbrecher! Er will mich töten! Einbrecher! Is da ein Einbrecher? Hört sich auffallen? Net wieder. Du blöde Kuh. Pass auf, Bruder. Warte hier. Du wartest da. Da machst du mir zu. Das haben wir die Dokumente. Wo waren die? Oh Scheiße, da ein Ding, gell? Muss ich mich orientieren. Bleib da drin. Pass auf, habt ihr den Safe? Oh Gott, macht das aus. Kein Blöd angekommen. Also, Safe seh ich keinen. Da is schon mal zu. Aha, ein Trepperl. Onkel Salvatore, geh mit. Mir nach. Aber Wachen sind da keine drin, oder? Haben wir gesagt. So, weiter Keller. Pass auf, Herr Panzerknacker. Warte hier. Du, warte mal. Grüß Gott. Pass auf, wer hängt da? Der heilige Petrus. So, dann lamma schun hin. New Home. Ein Klassiker. Wir marschieren rum. Pass auf. Ich glaab, do hinten gehn ma nit aus. Do ein geiles Scheißhaus. Ein Safe. Do drei Kisten. Sehr fix, wo is der Safe? Is der Safe versteckt? Nit, oder? Salvatore, du musst ein bissel entschuldigen. Dauert ein bissel. Wer do? Hallo Schatz, wie war dein Tag heute? Oh Gott, mach lieber zu. Das is immer die Alte, bleibt die drin? Ja, die hätt ich fascht den Staatsanwalt sei alte Nucker gesehen. Do zu. Freunde, der Safe, hier oben. Allerdings fehlt mir grad noch der Salvatore. Oh, Schatzi, bleib drin, gell? Sonst kommt der Knüppel. Aber nicht die in der Hosen. Pass auf, Salvatore war wo? Mir nach! Salvatore, mir hinterher. Und schau dir nicht die Puppen an. Ja, musst du gerne, du. Ja, da musst du mit zu. Herr Panzerknacker, bist du am Werk? Jetzt zeig mal, was du kannst, Salvatore. Okay, Chef. Ich hoffe, ihr kennt sich aus. Teufel! Besser, wir verschwinden schleunigst, Salvatore. Schon erledigt, Chef. Ein Kinderspiel. Ein Kinderspiel. Alles in Ordnung, Boss. Hat er gespeichert? So, die Dokumente hab ich. Oh Scheiße, der hat mich erwischt. Bruder, geh mit. Mein Gott, was ist hier passiert? Alarm! Warte hier. Pass auf. Mach mal zu, du. Mir nach! Ich weiß gar net, hot er gespeichert? Pass auf, da is zu, zu meiner Freude. Pass auf, war ich da schon? Der Weg da draußen, das is Bumskammerl. Pass auf, noch Büro. Ja gut, das Blöde is, wir müssen dann auf die andere Seite gehen. Die drüber Seiten. Das heißt, da wieder uff. Und am besten ungesehen auf der anderen Seite wieder oben. Salvatore, geh mit. Oh Gott, er trödelt. Er trifft dich gut. Bei Fuß. Wir checken wieder aus. Also im Moment läuft noch, gell? Oh, Scheiße. Und welche Probleme hast du? Hängt ein bissel. Warte hier. Du wart einmal. Das machst du mal zu da. Vielleicht sollt ich den Bengel da drüben ausnocken. Wär möglich. Grad die Frage is, ob ich ohne. Ein Mann, gell? Juckt di das? Net, gell? Bei der Freund der Nacht. Gute Nacht. Salvatore, freie Bahn hammer. Mir nach! Er hängt doch an der Tür. Warte hier. Mir nach! Warte hier. Mir nach! Bei der Wirtat. Ja gut, der Schlauste is net. Wie schaut denn aus, braucht der Ketchup? Ketchup frei Haus. Also bumm, sicher, sicher. Falls mir rund geht. Geh weg da. Herr Stadtrat, wenn du dei Putzfrau suchst, die liegt da draußen. Und der Ketchup befindet sich in meiner Taschen. Sind die Bumme draußen tätig? Eher nicht, oder? Also ich sag dir eins, ein sauberer Job, oder? Dem hab ich keinen umgebracht. Grad ein bissel angeschlagen. Salvatore, wir flitzen. Setz mich zu Hause ab. Ich wohne auf der anderen Seite beim Stadion, fast dort, wo du mich abgeholt hast. Was sagt er, ich fahr dich heim, oder was? Ja gut, heftig. Steig ein, ich fahr dich heim. Aber hurtig. Da wieder mal nach Hoboken. Wobei wir sollten. Ja gut, dann die große Runde. Eine Runde durchs reiche Viertel. Damit du's auch mal gesehen hast. So, ich sag, da hinten wird's gleich rund gehen. Bergab. Wahrscheinlich rennen wir gleich hin. Bruder, geh weg da. Und ihr da draußen nicht, schön? Ja, die Hosen voll. Vorsicht, Bullerei. Ja, komm an, rund bin ich. Jetzt fahr ich eben noch heim, gell? Geh weg da. Blöde Kuh. Ich mein, ich glaub, hab ich nix dafür. So, nochmal die große Runde, dann sitzt er noch ab. Und dann fahren wir heim. So, Mister Salvatore, wir sind da. Bei der Pfütze, du. Hier wohne ich. Vielen Dank. Ich hoffe, nächstes Mal wird's ruhiger. Heute hab ich mir fast in die Hose gemacht. Das hoffe ich auch. Ruh dich jetzt aus. Das nächste Mal. Gibt kein nächstes Mal. Er läuft einfach durch die Tür durch. Hey, Bulle, kennst du noch? Ja, man nicht. Zumindest kriegst du nicht. Die Terra Nova Bridge. Bist du da schon mal mitgefahren? Wobei, da komm ich dann. Wo kommst du hin? Probier's mal aus. Weil sonst fahr ich immer über die Giuliano Bridge. Pass auf, zum Airport. Das ist ja zu schön. Der soll mer die Waffen lohnen. Genau da vorn. Man kann da net einkaufen gehen. Wollen mer festhalten? Terra Nova Bridge voraus. Mal schauen, wo das schon ist. Da kommt er direkt nach Chinatown. Weg da! Auf nach Chinatown! Ich sag, do ist der bequemere Weg. Weil sonst fährst du immer durch den Tunnel und über die Giuliano Bridge. Ja, weg da. Meine Abkürzung. Okay, Mister Salieri, ich bin zurück. Mit perfekter Arbeit. Ich hab mir ohne Probleme gelaufen. Mein Gott, Vorsicht! Maul. Okay, Wolfi. Den kannst einpacken, wenn du Bock hast.